Sie können viele mobile Apps von Nero für Ihr Android- und iOS-Smartphone und Tablet in Verbindung mit Ihrem Nero-Produkt nutzen. Erweitern Sie einfach Ihre PC-Projekte mit Ihren mobilen Geräten. Nachdem Sie Ihr Nero-Produkt auf dem PC installiert haben, klicken Sie einfach auf das rote Nero-Icon auf dem Windows-Desktop. Der Nero Willkommens-Bildschirm hat eine große Schaltfläche, die Sie direkt zu einer Seite mit allen Informationen über die Nero-Mobile-Apps führt. Hier finden Sie auch Links zu den Download-Seiten im Google Play Store und im iTunes App Store. Die Nero Streaming Player App streamt Fotos, Videos und Musik von Ihrem Smartphone und Tablet zum Smart TV, der Xbox, Ihrer Playstation oder anderen WiFi-Medienplayern. Darüber hinaus dient die App auch als Streaming-Fernbedienung, mit der Sie Ihre Fotos, Videos, Diashows und Musik, die sich in Nero Media Home auf dem PC befinden, auf dem Mobilgerät oder dem TV-Bildschirm anschauen können. Nero Airburn vereinfacht und beschleunigt das Kopieren von Dateien, die Sie auf Ihrem Smartphone oder Tablet haben, auf optische Discs. Egal, wo Sie gerade sind, erstellen Sie einfach Listen zum Brennen von Medien und Daten direkt auf Ihrem Smartphone. Zu Hause legen Sie einfach eine Disc in Ihren PC und starten Nero Burning ROM. Nero Airburn kümmert sich um den Rest. Keine umständliche Verkabelung, keine weitere Auswahl auf dem PC, kein nerviges Sitzen und Warten am PC. Nero Airburn informiert Sie auf dem Mobilgerät, wenn das Brennen beendet ist, Scheibe nehmen, verschenken, ins Regal stellen oder direkt mit Familie und Freunden genießen. Nero Manual Apps für Tablet und Smartphone vereinfachen das Verständnis und die Nutzung der Anwendungen in Ihrem Nero-Produkt. Nutzen Sie die Nero Manual Apps, egal wo Sie gerade sind, fügen Sie Lesezeichen für Ihre bevorzugten Features hinzu, nutzen Sie das Wörterbuch zum besseren Verständnis technischer Begriffe, suchen Sie nach Schlüsselwörtern oder schauen Sie die gut erklärenden kurzen Video-Tutorials direkt auf Ihrem Gerät an. Untertitelung des ZDF für funk, 2017